Mein Herr, verzeihen Sie eine lebensnotwendige Frage. Was führt Sie hierher, so früh an Tage? Ich bin ein Forscher und Gelehrter und reise durch die Vergangenheit, mein Verehrter. Bitte, wie heißen Sie? Pergün. Pergün, du bist für was Großes geboren und Großes sollst du werden. Können Sie sich vorstellen, einen Sieg über sich selbst? Alle sind seine Zeit, warte nur ab. König, Kaiser will ich werden. Nur faul sein ist sehr laut. Wenn ich König werde, macht mir das nichts aus. Du solltest deiner armen Mutter helfen, du solltest Haus und Hof verwalten, dass der Rest vom Erbe nicht verfällt. Was gedenken Sie mit Ihrem Geld zu tun? Ich will ich sein, obloch, total. Das wünsche ich herrscht nur globales Gerede. Küss mich, schlag mich. Du hast mich in Schmerzen gebeten. Die Zeit der Vernunft ist gestorben. Es lebe, Pferd, Geld. Froh locket und grüßet die Morgenröte. Hoch lebe der Kaiser! Kann mir jemand sagen, wer ich bin? Die Frist ist abgelaufen. Fliegen wir tatsächlich? Ja. Da vorne ist ein breiter Weg. Flieg nicht so schnell. Mir ist kalt. Wir haben es gleich geschafft.